In der Regel treten die Hochwasser in Venedig immer in den Herbst- und Wintermonaten auf. Doch in der Lagunenstadt mussten sich Anwohner und Touristen schon am Wochenende mit knöchelhohem Wasser zufrieden geben. Gastronomen waren weniger begeistert. Unter solchen Bedingungen will sich niemand hinsetzen und sich bedienen lassen. Kinder hingegen wussten etwas mit dem Wasser anzufangen. Sie planschten und tanzten in den Wassermengen herum. Nach Angaben der Stadtverwaltung sei der Wasserpegel am Samstagabend auf 1 Meter angestiegen. Venedigs Hochwasser werden durch mehrere Faktoren verursacht. Zum einen steigt der Meeresspiegel durch die Gezeiten und zum anderen sinkt die Stadt selbst in den Boden. Eine Forschergruppe aus den USA und Italien hat in Langzeitmessungen herausgefunden, dass der Boden unter Venedig offenbar noch nicht zur Ruhe gekommen sei. Langsam, aber doch messbar, sinke Venedig demnach um etwa 2 Millimeter im Jahr. Die Lagunenstadt rüstet daher mit neuen Schutzwällen auf.